Frag mi nìt uf d'Éier. Es gibt nur einen Mann, du weißt es. Also weißt du, du weißt, Big Boss Entertainment. Big Boss Entertainment. Ç'pun ke ba? Da qartë, Të e qartë, bruder. Ich hatte te links um die Ecke knallharten Stab Zappi in der Tasche. Cek. So ein Bro, ich kleiner hab wie Bruder. Batman, kann ich auf dem Dach rauf, Bro. Nein, er hat einfach dick gemacht. Ja, sag Ja, mal, nicht dick richtig Glück. jetzt von vorne. Lies richtig. Sag mal. Aha. Okay. Geil. Pluspunkt für Kreativität einfach. Let's go. Jawohl. Ja, ziehen wir. Also, let's go. Wo ist der Money? Wo ist Money? Bro, Sonderschüler. Ah. Komm, Sonderschüler. Geht hier links, links. Da oben ein Block drumherum, links. Vorne, geradeaus. Genau, jetzt da links gerade. Vorne Bro. Links, Bro, das ist auch wieder. Oben, ein Block drumherum, vorne, geradeaus, links. Hier. Wir sind da, wir sind hier. Ja, probier het mal. Nein, ich kann nicht. Komm, wir gehen zu den Tenshis, die sollen schnell für uns das Telefon abnehmen. Warte schnell. Nein, schau, der Sonderschüler, bitte schon wieder. Alter, Mann! Ey, ja, das. Nein, schau der, bitte. Spezial, hä? Hast nicht können, wie wir alle dort bei der Hookah-Bar taggen. Musst hier alleine auf Ego. Sonderschüler. Nein, schau, jetzt macht eine Insta-Story, Bro, bitte, ich kann das alles nicht mehr. Nein, los jetzt. Erklären, bevor ich aufs Dach wollte und dann hat mich einer hingefahren, weißt du, dann bin ich hier aufs Dach gegangen. Und dann Hey, yo! Ich sehe wie, oh shit! Sind das die Hermanos? Schau jetzt. Alle zusammen. Was? Hey, was was poppin', my Poppin', my G's. What's Yo. Oh, yeah. CGF's in the house. Oh. Trotzdem bleibe ich sitzen. Was geht, Brudi? Crazy. Schon gut. Ja, nicht viel, ich hab das Auto gewonnen da. Dankeschön, du bist ein König. Alles gut, Bro. Ja. Ja, Bro. Fit und Schreck. Ja, so eine Drift Immer, Car machen, immer. weißt du, was ich meine? Und jetzt stehst du trotzdem. Alter, weißt du, Alter, du kannst mir. Was? Da, komm. Da, Kannst du schnell mitkommen? nimm dein Du musst Pistazien. dir Gefallen machen. Komm, Alter! Nimm dein Pistazien. du musst schnell das Warte. Telefon abnehmen. Lass schnell. Schnell das Telefon machen, komm. Ja, Pizza war nicht gut. Jungs, wo ist das? Der? Stimme. Also Jungs, ich komme gleich wieder. Ja, da, geradeaus links. Links. Alter, wo? Da, geradeaus. Da, geradeaus. Bruder, deine Calls sind wie, ich weiss auch nicht. Ah, yeah. Bro, was ist? Was versteht ihr nicht unter geradeaus? Da musst du schnell abnehmen für mich. Bro. Look da, Alter. Look da, Mann. Ja, ich weiß. Der Hurenkater. Komm, ich pisse dran. Bro. Ja, komm, wir pissen mal den Kater an, der, der das gemalt hat. Da. Wir sind da, wir sind hier. Oh, Jimmy. Oh, ihr habt doch allen Schaden, Mann, wirklich. Bro, zieh deine Hose wieder an, du Motherfucker, Alter. Nee, schau, der Goofy, bitte. Alter, Mann. Oh, hell no. Nasty Motherfucker, Alter. Ohne Ich Bus schwöre. auf die Sitz. Bro, Hier, du los. kannst laufen, Mann, du. Da hinten ist einer am Säckeln, warte. Warte, das ist sicher der. Nein, das ist nicht der. Bro, ich Hallo? höre. Bro, ist der verloren, Bro. Wer bist du? Wer ist das? Hey, yo, goofy ass. Put your Mandy, hands up, bro. Motherfucker. Put your hands up, man. Put your hands up, brother. It's a robbery, bro. Ah, Mann, nicht mal einer raus, da kann man hier auf der Straße. Er macht echt null mit, hä? Nein, der kennt nicht. Der hat keine Angst um sein Leben. Er läuft Komm, sicher vom Flughafen so daher und dann das Erste, was passiert, er wird festgenommen. Gang zum Rob, grad, komm. Musst jetzt mitfahren. Mann, hell no, Alter. Doch, Bro, Step ist ausgestiegen, du bist jetzt Ersatz für Step, Step, Step. Oha, Step, Step. Shit, so schnell wird man replaced in dem Fall, Ja, hä? genau. Bro, Crazy. du weißt, you feel that the money talks. Crazy, Mann. Ich muss immer noch meine 9 Mios go waschen, sag dir ehrlich. Ja, anstatt dass du zu uns kommst, weißt du, wie ich das schon tausendmal habe gesagt. Ah, ja, ich muss nicht Family haben im Fall. Ich muss das Solo-Thing machen. Mein Insta zeigt das Gleiche. Stupid ass.